Die riesengroße Runkelrübe. Das ist ein Märli, das ursprünglich aus Russland kommt. Da war ein Bauer, der Runkelrüben säen, anpflanzen. Wenn man Runkelrüben, das sind grosse Rüben, die man den Tieren verführt. Es gibt aber auch Zuckerrüben, von denen kann man Zucker machen. Aber der Bauer wollte nicht Zucker machen, der wollte für seine Tiere Runkelrüben anpflanzen. Dann hat der kleine Sömli gesagt und hat gesagt: „Sömli wachset, Sömli wachset, Sömli wachset.“ Und dann ist Sonne durchs Land gegangen, es ist Wind durchs Land gegangen, es ist Regen aufs Land gekommen und langsam haben die Sömli angefangen zu wachsen. Und eins ist gäng grösser geworden und grösser geworden und grösser geworden und grösser geworden. Und im Herbst ist das riesengroß gewesen. Die wachsen sonst nur im Boden runter, aber das ist oben drüber auch noch gewachsen. Es ist ganz eine riesengroße Riesenrübe geworden. Jetzt im Herbst hat der Bauer die ernten und dann ist er gegangen, hat sie umarmt und hat so hin und her gerüttelt: „So, komm raus, ich will die rausziehen, ich will die rausziehen.“ Und es ist einfach nicht gegangen. Da hat er der Großmutter gerufen und hat gerufen: „Großmutter, komm helfen.“ Und die Großmutter hat ihn um den Bauch herum gehabt und haben sie beide gemacht: „Rüebe, komm raus, Riesen, Rüebe, komm raus.“ Und es ist wieder nicht gegangen. Dann hat die Großmutter gerufen: „Grosskind, komm helfen.“ Und das Grosskind ist gekommen, hat sie hier an der Scheibe gehabt und sie hat den Bauer um den Bauch herum gehabt und dann haben sie alle drei wieder gemacht: „Riesen, Rüebe, Riesen, Rüebe, hau, hau, ruck.“ Und nichts ist passiert. Kein Millimeter hat sie sich bewegt. Da hat der Bub am Hund gerufen: „Komm, Barry, komm, wupp, wupp, wupp“, ist der gekommen. Und der hat sich hinten am Kind gehabt. Das Grosskind hat sich an der Großmutter gehabt. Die Großmutter hat sich am Bauer gehabt. Und dann haben sie wieder gemacht: „Ho, ho, ruck, ho, ho, ruck.“ Und nichts ist passiert. Kein Millimeter hat sich bewegt. Da hat der Hund am Büsi gerufen: „Wupp, wupp, komm, Büsi, wupp, wupp.“ Und das Büsi hat sich am Hundeschwanz gehabt. Und der Hund hat sich am Bub gehabt, der Bub hat sich an der Großmutter gehabt, die Großmutter hat sich am Bauer gehabt, der ist wieder gemacht: „Runkelrüebe, raus mit dir, raus mit dir, hau ruck.“ Nichts ist passiert. Da hat das Büseli ein Müsli gerufen, hat gesagt: „Miau, miau, Müsli, komm helfen.“ Und das Müsli hat sich am Schwanz vom Büsi gehabt und jetzt haben sie, das Büsi hat sich am Hund gehabt, der Hund hat sich am Bub gehabt, der Bub hat sich an der Großmutter gehabt und die Großmutter hat den Großvater umarmt und dann haben sie gemacht: „Ho, ho, ruck, ho, ho, ruck, ho, ho, ruck, tack.“ Und alle sind hinter umgeflogen. Der Bub hat den Pürzelbaum gemacht, das Müsli hat sich auch drei, die Katze ist auf die Seite geflogen, der Hund hat gebellt, die Großmutter hat einen Lachkrampf gehabt und der Bauer hat geschnauft und gesagt: „Jetzt haben wir es geschafft.“ Und dann haben sie die können den Tieren verfüttern, vor allem den Kühen. Und darum sagt man dem Geschichte vom Riesenrüben, von der Riesenrübe.